Jetzt, wenn ich da durchlauf, dann hab ich se auf die Fersen, oder? Dann fressen se mich zusammen. Das bedeutet, ich mach noch mit dem da. Hey, wart einmal. Möcht ich doch zähmen. Her damit. Attacke, Wolf. Sie kommen. Wo laufen die hin? In welche Richtung? Ein Speer, was ist das? Wolf, Angriff! Da gestürmt der Ork. Einer grad, hä? Ja gut, leider doch nicht. Ja, sag mal, Wolf. Moment. Handarbeit, hilft nix. Ja, sag mal, ich triff gar nix, ich bin so blöd. Ja, das war's eh. Jetzt aber. Wer noch? Ah, da hinten noch. Und es ruckelt schon wieder. Ja, das ist meiner. Ganz gut. Kein Wunder. Das hat alles von mir. So, jetzt pass mal auf. Jetzt haben wir da ein Schild Richtung Hammerclan. Da geht's da um. Irgendwie. Und da geht's zum Wolfsclan. Ah, da schau her. Jetzt kommen wir der Sache näher. Da lassen wir die rein, ha? Schon, oder? Eine Kriegerin, ja, da schau her. Du solltest jetzt gehen. Hey, hey, lauter Amazonen. Halt! Keinen Schritt weiter! Sonst haut dir mein großer Freund was auf die Mütze. Was hat der Golem hier zu suchen? Verstärkung für den Clan. Wir haben ein Geschäft mit einem Magier gemacht. Seit die Orks sich hier überall breit machen, kann man nicht vorsichtig genug sein. Wir haben noch einen davon, oben im Dorf. Ein Geschäft mit einem Magier? Welchem Magier? Der Typ ist plötzlich hier aufgetaucht. Hatte so eine schwarze Robe an. Sonst noch was? Ja, seine Augen. Er war blind und schien trotzdem zu sehen. Ich bin froh, dass er wieder weg ist. Und dass er uns die Dinger dagelassen hat. Xardas war hier? Heißt er so? Kann sein. Ich halte mich lieber fern von Magiern. Bei denen weiß man nie. Rede mal mit Grimm. Er hat mit ihm gesprochen. Wer ist Grimm? Unser Anführer. Du findest ihn oben in seiner Hütte. Es ist die große, ganz oben im Dorf. Was ist mit den Orks? Ach, die sind überall. Unsere Jäger können noch nicht mal allein jagen gehen. Zu gefährlich. Wir schicken nur noch große Trupps los, schwer beschützt von Orktötern. Ist ja klar, dass wir nicht mehr so viel Beute machen wie früher. Braucht ihr Hilfe? Wenn du Felle hast, wird man sie dir im Dorf bestimmt gerne abnehmen. Sonst noch was? Ich weiß nicht. Bogir ist irgendwie komisch. Total verschlossen. Und jagen geht er auch nicht mehr. Wer ist Bogir? Er ist unser erfahrenster und bester Jäger. Aber zurzeit sitzt er den ganzen Tag vor seiner Hütte und grübelt. Vielleicht kannst du ihm helfen. Was ist mit dir? Brauchst du Hilfe? Ich? Nein, Hier ist alles in Ordnung. Aber wenn du einen guten Schnaps hast, bin ich nicht abgeneigt. Ich kann hier noch nicht mal ein Feuer anmachen. Sonst schmilzt mir mein Golem weg. Hier ist ein Schnaps. Zeig her. Hier, guter, klarer Schnaps. Danke. Das tut gut. Warum hältst du mich auf? Ich passe auf, dass keine Orks ins Lager kommen. Sehe ich aus wie ein Ork? Schon gut. Wollte nur ein bisschen Eindruck machen. Man hat ja nicht immer so einen großen Kollegen an der Seite. So, mei. Ach so. Jetzt greifen die meinen Wolf an. Ja, gut. Dieser Bengel hat er Pech gehabt. Elendes Drecksvieh. Solang's mir kane eine han, gell? Da geht das noch. Aber wart einmal. Wo ist er denn? Also, jetzt haben sie ihn gehaut. Ein ehrenvoller Tod für einen Wolf, oder? Ja, schön. Eine qualmende Kriegerin. Und jetzt bin ich endlich im Wolfsclan-Dorf. Kommt noch so ein. Ein zahmer Eiswolf. Ja, meiner war zahm. Ein Kämpfer. Oh Gott, eine Kiste. Und da ist Larson. Mann, was willst du? Kumpel, aufsteh. Ah, ein Fremder. Bist du hier, um dir eine gute Klinge zu kaufen? Was hast du anzubieten? Ich habe zwar länger keinen Nachschub bekommen, aber ein paar gute Klingen habe ich noch. Zeig mir deine Ware. Ein paar gute Klingen hat er noch. Ja, da bin ich gespannt. Ein Zweihänder, den brauch ich nicht. Ein Barbarenschwert. Klingenschaden 85. Ja, gut. Das Problem is, es bringt mir nix. Klingenschaden 100, sagt das. Mein Paladin-Schwert. Unverwüstlich. Wer denn das da hat? Ein Kämpfer. Also unwichtig. Ein Jäger. Mach hier keinen Ärger, klar? Hey, mach nie Ärger. Der Hogar. Onkel Hogar. Ja gut, Kumpel. Aufstehn. Du bist keiner von den Jägern aus Faring. Was willst du hier? Ich bin auf der Suche nach Xardas. Der schwarze Magier? Ja, der war hier. Er hat lange mit Grimm gesprochen. Worum ging's? Erz. Xardas brauchte Erz. Als Gegenleistung hat er uns diese Eismonster dagelassen. Sie bewachen jetzt unser Dorf. Alles klar? Nein, mir ist langweilig. Jetzt, wo die Golems da sind, braucht man mich noch nicht mal zum Kämpfen. Meine Axt rostet schon ein. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Wie töte ich einen Ork? 15 Lernpunkte und 2500 Gold. Ja, wart einmal. Jetzt muss ich mal. Moment. Ork-Jäger. Aber ich möcht doch ein Ork-Töter werden. Lernpunkte hätt ich 23. Ja, pass mal auf, die mache mer. Wie schaut's mit der Kohle aus? Ja gut, fehlt nur. Würdest du mich... Wie töte ich einen Ork? Na, ist doch klar. Die Orks sind breiter und kräftiger gebaut als wir. Wenn du also draufschlägst, dann hau richtig kräftig zu. Und mit einem gezielten Stich kannst du einen Ork schwer verletzen. Das heißt, jetzt bin ich ein gelernter Orktöter. Geil. Das macht nämlich zusätzlich Schaden. Sehr gut. Es hat sich schon mal gelohnt. Ja, was ist das da? Ein Dämonenpilz. Die braucht zwar kein Schwein, aber ich nemm sie mal mit. Ein Kämpfer. Jetzt muss ich mal diesen Grim finden. Der hat nämlich mit Xardas geplaudert. Oh Gott, der Wolf ist tot. Vielleicht schlaft er. Kann auch sein. Mann, was willst du? Der Rune. Hey, du! Hast du nichts zu tun? Wieso? Was ist los? Du siehst nicht so aus, als wenn du besonders beschäftigt wärst. Das ist los. Was machst du hier? Ich bin Proviantmeister des Clans. Alles, was die Jäger ins Lager bringen, wandert zu mir. Ich entscheide, wie es verteilt wird. Wenn jemand was braucht, kommt er zu mir. Was machst du mit dem Zeug, das die Jäger bei dir abgeben? Kommt drauf an. Das Fleisch wird geräuchert für schlechte Zeiten. Die Felle werden gegerbt oder weiterverkauft. Und der Rest? Erstmal in die Truhe. Wer weiß, wann wir es brauchen. Was gibt's zu essen? Fleisch. Es gibt immer Fleisch. Das gibt Muskeln und ordentlich Speck auf die Rippen. Die Flachländer essen zu viel Grünzeug. Die können hier oben niemals überleben. Interessante Theorie. Mehr als das. Es ist die Wahrheit. Gemüse macht dich dünn und schlaff. So überlebst du keinen Schneesturm. Was hast du anzubieten? Warum soll ich dir was geben? Wer hier nicht mithilft, den Clan zu versorgen, der bekommt auch nichts. Schmarotzer können wir hier nicht gebrauchen. Was brauchst du? Die Holzfäller vor dem Dorf brauchen was zu essen. Nimm dir fünf Bärenschinken aus der Hütte und bring sie zum Camp der Holzfäller. Wenn das getan ist, sind wir im Geschäft. Schinken für die Holzfäller. Ja, gut. Einen Schinken hab ich dabei, oder? Weg das. Mehr als genug. Das ist der Schinken aus der Wüste. Eine Delikatesse. Jetzt muss ich dann grad noch diese Holzfäller finden. Ich glaub, ich will das gar nicht hören. Da ist auch mal Golem. Wo ist denn dieser Grim? Warum wächst Rona. Kommst du gerade oder gehst du? Ich komme. Ich suche noch jemanden, der mit mir auf die Jagd geht. Alleine ist es zu gefährlich. Wo willst du hin? Auf der anderen Seite des Berges gibt es eine kleine Jagdhütte. Hervorragende Jagdgründe. Bist du dabei? Ja, pass auf, Kumpel. Erst einmal zu Grim und dann zu dir. Und dann gehen wir jagen. Wer denn das da? Nur ein Jäger. Ich tät mal sagen, dieser Grim sitzt ganz oben. Auf der Spitze des Berges. Hoffentlich nicht auf dem Gipfel der Frechheit. Das tät mich nicht so freuen. So, meine Freunde, habt ihr was gegen mich? Nicht, oder? Verdammt, was ist los? Ja, da ist er. Da schau her mal. Der lebt auf großem Fuß, ha? Ja, gut. Zu holen gibt's aber nix. Willkommen, Wanderer. Bist du Jäger? Früher hatten wir oft Besuch von den Jägern aus Faring. Aber das ist vorbei. Die Orks lassen kaum noch jemanden durch. Aber du hast es geschafft, dich durchzuschlagen. Was kann ich für dich tun? Erzähl mir was über das Dorf. Ich bin Grim, der Anführer des Wolfsclans. Das ist mein Dorf. Wenn du willst, kannst du hier bleiben. Aber mach keinen Ärger. Die Wölfe sind zahm und gehören zum Dorf. Also komm nicht auf dumme Gedanken. Wie ist die Lage? Ernst. Die Orks machen mächtig Ärger. Die Jäger haben Probleme, ungeschoren zu ihren Jagdgebieten zu kommen. Die meisten Sorgen mache ich mir aber über Bogir. Er ist unser bester Jäger, aber er sitzt nur noch vor seiner Hütte und bläst Trübsal. Kein Mensch weiß, was er hat. Wo finde ich Bogir? Seine Hütte ist direkt oberhalb des Dorfeingangs. Was unternimmst du wegen der Probleme? Ich habe einen größeren Jagdtrupp Richtung Süden geschickt. Ich hoffe, sie haben Erfolg. Wo ist der Jagdtrupp? Auf Wolfsjagd. Folge dem Weg, am Holzfällercamp vorbei. Wenn du an eine abgebrannte Hütte kommst, schlage dich links in den Wald. Braucht ihr Hilfe? Das Dorf ist erstmal sicher. Aber die Orks besetzen immer wieder die Brücke im Süden. Das ist der Weg zum Pass. Ich brauche jemanden, der sich darum kümmert. Frag mal Hogar. Vielleicht kann er dich begleiten. Ich suche Xardas. Er ist nicht mehr hier. Was wollte er hier im Dorf? Wir haben einen Handel mit ihm geschlossen. Er bekam unser Erz, dafür half er uns, das Dorf zu verteidigen. Er hat die Golems beschworen. Wo kann ich Xardas finden? Er ist nach Norden gegangen. Hansson, einer unserer Jäger, hat ihn begleitet. Wo finde ich Hansson? Er ist auf der Jagd, am Hirschfelsen, ein Plateau nordöstlich von hier. Er hat dort eine kleine Jagdhütte. Folge einfach dem Weg in die Berge. Dort wirst du einen Steinkreis finden. Dort auf dem Plateau wirst du seine Hütte finden. Oh Gott. Das klingt alles ziemlich kompliziert, gell? Ich mein, da is alles verwuchert. Ich find ihn ja nie. Jetzt werd ich allerdings erst mal mit den anderen Typen auf Jagd gehen. Was hat er gesagt? In den Süden? Ja, in die Richtung, oder wie? Bogir, ah, da schau her. Und das ist wahrscheinlich seine Hütte. Auf jeden Fall gemütlich, gell? Ja, pass mal auf, Bogir. Wie schaut's denn aus? Was willst du? Lass mich allein. Was ist los mit dir? Ich bin alt und müde. Ich spüre, dass er gekommen ist. Geht's ein bisschen genauer? Es ist Zeit für die letzte Jagd. Letzte Jagd? Was meinst du damit? Meine Zeit ist abgelaufen. Ich werde bald sterben. Warum solltest du? Ich bin Druide und Jäger. Und ich spüre es. Ich kenne die Anspannung während der Pirsch und das berauschende Gefühl, wenn die Beute gestellt ist. Aber jetzt bin ich satt und müde. Die Pirsch ist anstrengend und der Sieg schmeckt schal. Es ist vorbei. Andere sind schneller, stärker und hungriger als ich. Es ist der Lauf der Natur. Die Alten und Schwachen werden gefressen. Du stehst auf diese Jagdgeschichte, oder? Das verstehst du nicht. Ich habe den weißen Hetzer besiegt. Seitdem bin ich kein einfacher Jäger mehr. Ein Teil von mir ist Wolf. Er hat mich zu dem gemacht, was ich bin. Du bist also ein Wolf. Das musst du mir erklären. Es gibt viele Namen für Menschen wie mich. Die meisten nennen uns Druiden. Aber kein Name kann erfassen, was es bedeutet, ein Teil des Tieres zu sein. Du weißt nicht, was es bedeutet, als Wolf durch die Wälder zu streifen und das Blut deiner Beute zu riechen. Alles ist einfach. Es gibt nur dich und deine Beute. Du kannst dich in einen Wolf verwandeln? Ja, der Sieg über den Hetzer hat mich verändert. Ich bin Träger des Wolfsteins. Er verleiht mir meine Fähigkeiten. Was ist das für ein Stein? Er ist mein Erbe. Bevor ich aufbreche, um in den Wäldern zu sterben, werde ich ihn an meinen Nachfolger übergeben. Dann ist alles getan, was getan werden muss. Warum gehst du nicht? Ich warte. Auf wen? Auf meinen Nachfolger. Er ist noch nicht gekommen. Wer ist dein Nachfolger? Der, der den weißen Hetzer tötet. Wie bekomme ich den Stein? Töte den Hetzer und du wirst mein Nachfolger, der neue Hüter. Wer in drei Göttern Namen ist der weiße Hetzer? Er ist ein Wolf, größer, stärker und schlauer als ein normaler Wolf. Der unbeirrbare Jäger. Er kommt, weil es Zeit ist, einen neuen Hüter des Wolfsteins zu suchen. Du solltest meinen Rat annehmen. Ich werde den Hetzer töten. Viel Glück. Sei vorsichtig, sonst wirst du schneller zur Beute, als dir lieb ist. Wo finde ich den Hetzer? Ich spüre, dass er noch weit entfernt ist. Weit im Norden. Wenn du würdig bist, wirst du ihm begegnen. Kann ich mit dir handeln? Geh zu Rune, dem Proviantmeister. Er wird sich um deine Wünsche kümmern. Ja gut, da werden große Reden geschwungen. Jetzt werd ich allerdings. Kommst du von der Jagd? Hast du Felle oder Tiertrophäen dabei? Ich kaufe sie dir ab, wenn du willst. Ja, wart einmal. Ich bin auf der Suche nach Xardas. Xardas? Das war ein Spektakel. Erzähl. Er tauchte eines Abends hier auf, wie aus dem Nichts. Er blieb die ganze Nacht. Er verhandelte mit Grimm, unserem Anführer. Und dann? Am nächsten Morgen war er verschwunden. Dafür waren diese beiden großen Kerle hier. Zeig mir deine Ware. Er hat einen Orkreißer. Ja, da schau her. Geschossschaden 105. Eine Kopfnuss. Pfeile, pass auf. Kann man immer brauchen. Aber dieser Bogen. Ach so, ja gut. Den kannst du vergessen. Meiner hat Schaden 130. Jetzt hat mir der andere erzählt, der Hetzer ist im Norden. Weit im Norden. Oh Gott. Jetzt sagt mal, Freunde, habt ihr vielleicht eine Rune? Weil so muss ich wieder da herlaufen irgendwie. Das ist mir ehrlich gesagt ein bisschen zu weit.